Herzlich Willkommen bei einer neuen Ausgabe von Look of the Week. Heute zeigen wir euch den Starlook von Jennifer Lopez. Setzen Sie Concealer und das Auge, um Augenringe wegzumogeln. Tragen Sie nur wenig flüssige Foundation mit dem Pinsel auf Stirn, Wangen, Kinn und Nase auf. Mit einer hellen Lidschattenbase gleicht man feine Unregelmäßigkeiten aus und bringt den Lidschatten zum Leuchten. Cremiger Lidschatten in schimmerndem Gold wird auf dem beweglichen Lid verteilt. Betonen Sie mit goldbraunem Lidschatten die äußeren Augenwinkel und blenden Sie ihn mit einem hellen Ton nach oben hin aus. Mit einem dünnen Pinsel betonen Sie das Unterlid. Ein wenig Lidschatten außen auftragen und zum Mitte hin ausblenden. Um den Wimpernkranz optisch zu verlängern, den Eyeliner nach außen dünn auslaufen lassen. Die Wimpern werden getuscht, um dem Auge Ausdruck zu verleihen. Um den J-Lo Look zu perfektionieren, betonen Sie mit einem schimmernden Bronzing Powder Wangenknochen, Stirn und die seitlichen Konturen. Zum Schluss tragen Sie das Gloss in einem Nude-Ton auf. So einfach geht der Look von Jennifer Lopez. Ich hoffe, es hat euch Spaß gemacht. Bis zum nächsten Mal! Bis zum nächsten Mal! Ciao, ciao, ciao! Abonniert L Heavenscoll й Malhunz Vielen Dank.